Das wollte ich wirklich nicht. Wenn Sie die Suppe nicht mögen, dann ist... Lass Opa in Ruhe schlafen, tut er immer um die Zeit. Das wusste ich nicht. Du musst dir unbedingt was Neues einfallen lassen, sonst benutzen dich alle als Fußmatte. New York ist ein Dschungel. Ich bin eben mitfühlen. Bunk, schwa, wie wir Russen zusammen pflegen. Danny sucht jemanden zum Knuddel. Du ziehst sie alle magisch an. Streunende Hunde, Küchenschaben, Schauspiele. Leute, ich hab einen geilen Namen. Cass. Ich steh auf Männer. Die Männer laufen ihr nicht nach, sie kriechen ihr nach. Du hast eine Schwäche für Müllmänner. Alles, was ich will, ist für jemanden zu sorgen. Hör zu. Ich bin ein Posackski. Auf den ersten Blick sieht man, dass du verhext bist. Sex. Da läuft bei mir nichts. Darf nicht mal dran denken. Denn sonst werde ich ein Monster. Ihr Männer seid doch alle gleich. Den Posacki oder wie das Ding heißt, treibe ich dir schon aus. Nein. Chiquita, du musst öfter mal Nein sagen. Ich will nichts weiter als einen vernünftigen Kuss. Bitte schön. Küsse mich, bring mich in Fahrt. Du wirst sehen, was passiert. Das passiert nach einem Kuss? Nein, nicht gegen die Wand. Die ist frisch gestrichen. Die Liebe ist immer noch die aufregendste Sache der Welt. Bingo. Wer sich in den Teufel verliebt, darf sich an den Hörnern nicht stoßen. Mein teuflischer Liebhaber. Eine teuflisch gute Komödie. Das passiert nach einem Kuss.